Ja, moin moin. Langsam bekommt er den Eindruck, dass Bodo und ich ein bisschen mehr Urlaub machen, als dass das Arbeit ist. Täuscht aber, weil wir sind ja immer nur ganz kurz am Wasser. Diesmal sind wir allerdings nicht an der Nordsee, auch nicht an der Ostsee. Nein, wir sind am Rhein, beziehungsweise direkt an der Stelle, wo Rhein und Ruhr zusammenfließen. Da drüben ist Duisburg, hier ist Moers und wir haben heute einen sehr schönen SL, der nur für die USA damals gebaut wurde. Und ja, den werden wir uns jetzt anschauen, alles Weitere dazu erfahren, mal gucken, wie das Leder aussieht. Ja, herzlich willkommen zur nächsten Episode. Heute sind wir, wie schon angekündigt, in Moers. Wir haben einen SL und unser Gastgeber ist Marcel. Vielen, vielen Dank, dass du dich beworben hast. Gerne. Wir haben, muss ich sagen, einige SLs bekommen, aber das ist nicht irgendein SL. Zumindest war Bodo gleich so, oh, das ist was Interessantes und da wollen wir ein bisschen mehr wissen. Aber einmal kurz zu dir. Hast du damit Oldies beruflich zu tun oder gar nicht? Ist es der einzige Oldie oder hast du mehrere? Wie sieht das bei dir aus? Also ich habe gar nichts mit Oldies zu tun. Ich bin Computerfachmann, Elektroingenieur und ich bin eigentlich dazu, das ist mein einziger Oldie, ich bin dazu gekommen, weil ich immer schon diesen Wagentyp faszinierend fand. Ja. Um die wahre Geschichte zu erzählen, in der Straße, wo ich aufgewachsen bin als kleiner Junge, gab es eine Luxusvilla am Ende der Sackgasse und der Inhaber fuhr einen 450 SLC. Und das war für mich damals ein faszinierender Motorsound, wenn der vorbei blubberte. Mich hat dieses Auto einfach irgendwie fasziniert und ja, irgendwie ist das in der Vorstellung im Kopf geblieben und ich hatte immer so die Idee, irgendwann habe ich so einen Wagen mal und es bot sich jetzt die Gelegenheit. Und war das auch ein farbiges Fahrzeug? Also war der auch rot? Oder? Der war hellblau Metallic. Hellblau Metallic. Und der hatte okay. innen so eine blaue Velour-Ausstattung. Damals gab es die SLCs ja im Wesentlichen in der Velour-Ausstattung, das gab es in den Cabrios nicht. Und ich fand das Auto einfach, der Inbegriff von Luxus und von Mondanität, das war einfach die Karre. Und naja, und jetzt habe ich die Gelegenheit gehabt und habe mir den Traum dann irgendwann erfüllt. Ja, und wie findet man so ein 560 SL? Wie guckt man bei eBay oder war immer SL schon oder? Ja. Also SL war das Auto, was es sein sollte? Genau, also ich habe halt Spaß am Cabrio-Fahren, damit war klar, dass es keine SLC wird. Die SLCs sind auch sehr selten und auch oft schon mal verbastelt, also da muss man dann schon genau gucken. Und ja, also der Anlaufpunkt für mich war die Webseite vom SL Club. Das ist also ein großer Markenclub, der sehr gut organisiert ist und da gibt es eine Kaufberatung. Das ist quasi ein Pflichtdownload, das sind so schon, ich glaube, 50 Seiten, sehr ausführliche Beratung, worauf man achten soll. Okay, wir suchen das mal raus, dass wir das unten im Video verlinken. Also das sind ja Tipps, die dann am Ende vielleicht Gold wert sind. Also, absolut. Deshalb, und der SL Club wird wahrscheinlich nichts dagegen haben, wenn wir da... Nein, gar nicht, im Gegenteil. Ich bin dann auf die Suche gegangen. Man guckt natürlich erstmal auf den üblichen Portalen, mobile.de, Autoscout und so weiter. Da gibt es aber auch sehr, sehr viel halbseidenen Kram. Es gibt auch viele Leute, die, ich sag mal, auf der Welle mitschwimmen. Es ist gerade so eine Oldtimer-Welle. Es gibt sehr viele Importer aus den USA, weil der deutsche Markt ist entweder in festen Händen oder nicht zu gebrauchen, weil entweder kaputt oder verrostet oder verkommen. Ja. Also man muss da wirklich aufpassen. Es gibt eine Menge Händler, wo man 10, 15 Stück sich angucken kann, die dann mit Preisschild da rumstehen. Also man kann ihn wirklich kaufen, wie in einem Laden. Die Preise sind sehr wechselhaft, also man kann da auch sehr viel Geld ausgeben. Und ich habe insgesamt 15 Autos näher angeguckt und habe da ja gesucht. Und habe dann durch einen total verrückten Zufall dann meinen Wagen gefunden, also in mehreren 100 Kilometer Entfernung. Wir haben dann im Rahmen meiner Urlaubsreise den Verkäufer besucht und haben 5 Stunden mit dem gequatscht und dann stand die Entscheidung fest. Und 2 Wochen später habe ich ihn abgeholt. Ja, und er war fahrbereit? Alles funktioniert? Genau. Oder hast du da noch viel tun müssen? Oder wie war dann so
Also der war in einem sehr guten Zustand. Allerdings, man muss wissen, auch die sehr guten Autos sind alle alt. Das heißt, der wurde ja 18 Jahre lang gebaut, von 71 bis 89. Meiner ist jetzt von 88, also einer der letzten. Und die sind dann auch über 30 Jahre alt. Das heißt, alles, was Gummi ist, ist entweder hart oder spröde. Alles, was Plastik ist, da ist der Weichmacher weg. Und man muss so einem Auto dann schon so ein bisschen Pflege angedeihen lassen. Und ich habe eine Menge Geld reingesteckt in den Motor, in das Fahrwerk, in einen Unterbodenschutz, sodass das Auto dann auch wirklich gefahren werden kann. Also mein Ziel war schon, dass ich den auch fahre und nicht nur in der Sammlung. Ja, klar, aber wir haben jetzt, also gerade bei der Zu-Besuch-Serie habe ich jetzt auch gelernt, dass wenn man sich dann so ein bisschen auf ein Fahrzeug eingeschossen hat und das eigentlich, das muss man sagen, eigentlich jeder Oldtimer-Besitzer oder Youngtimer-Besitzer hat sich eigentlich auf das Auto eingeschossen und oftmals sind es Kindheitserlebnisse. Das ist ganz, ganz interessant, dass man so ein Auto oder so ein ähnliches Auto mal erlebt hat. Aber ich habe dann auch festgestellt, dass doch, wenn man dann das Auto gefunden hat, für das dann sein Herz aufgegangen ist, dass es halt oftmals in einem nicht schönen Zustand ist und man muss dann wirklich nochmal viel reinmachen. Also hast du eigentlich ein bisschen Glück gehabt, dass er so erstmal fahrbar war und dass das alles so Dinge waren, wenn ich dich richtig verstanden habe, die natürlich auch Geld kosten, aber Zeit und Geld kosten, wenn man nicht alles selber machen kann, aber alles machbar, ja. Von der Innenausstattung muss ich sagen, ja, wie du sagst, 30 Jahre, ne? Also da hat schon mal 30 Jahre jemand drauf gesessen, gefahren, Cabrio, Witterung etc., alles, was so darauf einwirkt. Sieht wirklich gut aus. Ein paar kleine typische Stellen, die aber auch neue Autos, also gerade der Abrieb vom Ein- und Aussteigen ist gar nicht selten, dass man mal beim neueren Fahrzeug, was 8.000 oder 12.000 Kilometer erst runter hat, auch Farbabrieb hat an der Stelle. Also da kann man ja wohl dann nach 30 Jahren überhaupt nicht meckern. Ne? Das ist ganz gut. Wir haben noch einen kleinen Riss im Armaturenbrett, wo wir uns ein bisschen drum kümmern werden. Und ja, noch ein paar Fakten, weil das ist ja, ich hatte ja gesagt, das ist nicht ein normaler SL, sondern es ist ein Fahrzeug, was für den amerikanischen Markt gebaut worden ist. Und das hat von der Motorisierung her, mehr geht nicht, ne? Glaube ich. Das ist der größte Hubraum, der 560er, also 5,6 Liter Hubraum V8. Das ist also das dickste Ding, was sie damals gebaut haben. Es ist nicht der stärkste und schnellste SL, also die 500er Version für Deutschland und Europa ist also ein bisschen schneller, ich glaube 11 PS mehr. Der ist auch erkennbar an dem Heckspoiler, da ist so ein Schaumheckspoiler in schwarz auf der Heckklappe drauf gewesen. Und okay, viele Leute bauen nochmal die Sportlichkeit unterstrichen. Ja. Viele Leute sagen, das sieht nicht schön aus und bauen den ab, dann ist der aber nicht mehr original. Die Amerikaner haben halt das Problem, dass die damals schon immer schärfere Abgasvorschriften hatten, sodass die Wagen, die nach Amerika ausgeliefert wurden, oft weniger Leistung haben mussten durch die Abgasvorschriften, durch die baulichen Veränderungen, die am Auto erforderlich waren, als die deutschen Wagen. Und dadurch hatten die Amerikaner dann tendenziell immer größere Hubräume, weil man das dann ein bisschen kompensieren konnte. Und als dann in 86 das große Facelift kam, also die SL-Besitzer sagen dazu Modellpflege, Vormodellpflege, Nachmodellpflege, Ja. da gab es dann das große Update mit dem 560er, mit dem größten Motor, den es damals jemals gab, wo dann der SL endlich leistungsmäßig auch quasi aufschloss zu den Top-Modellen in Europa. Und der ist dann da nochmal ein richtiger Erfolg geworden für die letzten 3 Jahre. Und war damals das beliebteste Modell in den USA. Ja, der hat halt einen großen V8 und ist ein riesen Motor im Motorraum. Das passte dann die Batterie nicht mehr vorne rein. Das heißt, man musste die Batterie in den Kofferraum verlegen mit der entsprechenden langen Verkabelung quer durchs Auto. Das ist auch eine Kuriosität. Okay, ja. Alle anderen SLs haben die Batterie halt vorne. Wusste ich nicht. Okay, interessanter Fakt, ja. Ja, und ja, es ist halt ein Amerikaner, der hat die langen Stoßstangen, die damals erforderlich waren. Ja, da wollte ich noch drauf eingehen. Also du hast da, wie gesagt, gibt immer Vorgespräche natürlich, wir quatschen schon vorher, also ein paar Sachen weiß ich schon. Du wolltest Originalität erhalten. Also es gibt ja immer wieder den Fall auch, dass man, das sieht man ja auf Messen oder wenn man unterwegs ist, dass halt Amerikaner auf deutsche oder europäische Optik umgerüstet werden oder zurückgerüstet, wie auch immer man das nennen möchte. Aber du hast gesagt, nein, 560 SL gab es nur in Amerika, der war nur für den amerikanischen Markt, der wurde immer so ausgeliefert, der soll so bleiben. Ne? Und die Unterschiede, die Hauptunterschiede sind Stoßstange, Lampen, was ist?
Genau, Stoßstangenlampen. Es gibt dann so ein paar Details im Interieur. Also es gibt so einen Aufprallschutz für die Knie beim Fahrer. Das ist so ein wulstiger, mit Teppich überzogener Schaumstoffkörper, den man natürlich auch demontieren kann, aber dann ist da halt eine große Öffnung und das ist dann auch nicht mehr original. Es gibt so verschiedene Aufkleber am Armaturenbrett, es gibt den Meilentacho. Und es gibt auch noch weitere Details, die, sag mal, so dem Kenner sich erschließen. Also es gibt zum Beispiel eine Modifikation am Fahrwerk, die man nur auf der Hebebühne sehen kann. Es gibt einen anderen Auspuff, ein anderes Abgassystem, die Verdichtung ist ein bisschen anders, die Aufkleber im Motorraum sind anders. Also es ist halt die Frage, ich will das auch jetzt nicht bewerten, wenn Leute das machen. Nein, aber mich interessiert jetzt oder auch die zuschauen, hoffe ich, warum machst du nichts dran und du sagst einfach, das ist schön so, weil er ist so als Amerikaner geboren worden und so soll er auch bleiben. Ja, genau. Und das kann ich und das sehr ist gut das einfache, nachvollziehen. Ja, das genau. einfache Argument. Man kann den auch umbauen dann, aber das ist sehr aufwendig. Die Teile sind schwer zu bekommen, in guter Qualität. Also man braucht andere Lampen vorne, hinten, andere Stoßstangen, Befestigungssystem. Man muss mechanisch umarbeiten, es ist nicht ganz billig. Am Lichtsteuergerät muss was geändert werden, damit das wieder funktioniert, weil es wird jede Glühlampe gemessen, ob sie funktioniert und wenn nicht, geht eine Lampe im Armaturenbrett an und das ganze Setup ist anders. Also wenn man das ordentlich macht, ist das ziemlich aufwendig und ich habe mich auch grundsätzlich dafür entschlossen, dass er einfach so bleiben soll. Und er ist auch damit was Besonderes, wenn man auf ein Treffen fährt. Also die meisten Leute haben halt die europäische Version, die jetzt auch nach Japan verkauft wurde, also ohne den Amerika-Look. Also es gibt da auch nochmal Differenzierungen, aber das sind dann schon sehr rare Exemplare. Ja, und dann noch, ne, man fährt ja auf der anderen Seite in Japan, ist dann eben auch ab und zu mal ein Rechtslenker, wobei die Japaner schon Linkslenker bevorzugen. Genau. Also wenn sie ein europäisches Auto haben, haben sie eigentlich auch ganz gerne den Linkslenker und fahren da ganz gerne mit rum. Und auf meinen Japan-Reisen, wenn ich dann in der Handelsvertretung war, da sieht man eine ganze Menge. Und auch unsere Handelsvertretung, schöne Grüße nach Japan, der hat einen amerikanischen Bus, ne, einen GMC, und der fährt natürlich auch links. Ne? Also, weil der in Amerika links gefahren ist. Ja, ganz genau. Also hat natürlich auch einen Linkslenker. Das finden die Japaner ganz spannend. Ja. Ja, nochmal kurz zu deinem Setup hier. Vielen, vielen Dank. Deine Frau hat uns Nussecken gemacht. Wir haben eine Kaffeemaschine, wo man eben auch ohne großes Pomborium einen sehr, sehr guten Cappuccino bekommen kann. Das hast du sehr, sehr liebevoll gemacht. Und noch 107er Klassikzeitungen, da können wir nochmal die Fakten nachlesen. Nein, wirklich tolle Überraschung, haben wir uns sehr darüber gefreut, Bodo und ich. Und SL Club hatten wir kurz angesprochen, da bist du Mitglied? Genau, der SL Club ist der größte Markenclub bei Mercedes, ich glaube sogar der Welt, zumindest aber in Deutschland, mit über 5000 Mitgliedern von derzeit knapp 30.000 zugelassenen Fahrzeugen in Deutschland. Das ist der drittbeliebteste Oldtimer in Deutschland, der Mercedes SL. Und der ist organisiert in Regionalstammtische und ich bin da im Regionalstammtisch hier in der Nähe in Oberhausen. Und bin da auch als Funktionsmitglied zuständig für den Internetauftritt. Also es gibt da so den Internetbeauftragten. Eine Aufgabe da, ja, sehr schön. Und dann hilft man den Leuten, dann erklärt man denen, wie man ein Zoom-Meeting macht, sodass man da auch dann zu Zeiten der Corona-Pandemie sich dann auch mal wieder ein bisschen treffen kann. Und ja, da bin ich jetzt auch mit Kollegen dabei, das Jahrestreffen zu organisieren. Wir machen also einmal im Jahr vom ganzen Club in Deutschland Jahrestreffen. Ja. Da kapern wir dann ein großes Hotel. Und da sind wir dann nächstes Jahr, in 2022 sind wir dann in Essen. Bei unserem Stammtisch versammelt sich also der gesamte SL-Club, hoffentlich, wenn wir das dann dürfen. Ja, hoffen wir. Und da arbeiten wir derzeit daran, die Touren auszuarbeiten. Wann ist das im Jahr? Also welcher Monat? Das ist irgendwann Mai, Juni rum, so Ende Mai, Anfang Juni. Okay. Ja, die Techno-Klassiker in Essen, die ist abgesagt worden dieses Jahr. Gerade abgesagt worden, genau. Ja, das gerade eben und wird jetzt eben auch in 2022 verschoben und zweimal nicht stattfinden. Das ist natürlich übel. Deshalb hoffen wir, dass in Essen die Messe stattfindet. Und wenn die stattfindet, dann sind die Chancen sehr, sehr gut, dass ihr auch euer Clubtreffen machen könnt. Und dann, genau. Im Anschluss. Und deshalb hoffe ich natürlich auch, dass das stattfindet. Ja. So, wir werden jetzt mal ans Auto rangehen, gucken uns einmal das Leder an und ich werde mal ein bisschen loslegen. Marcel darf mir helfen. Und dann gucken wir mal, was wir mit der Einstiegsflanke machen und mit dem Armaturenbrett.
Vielen Dank. Mit dem Armaturenbrett habe ich angefangen mit GLD, die Stellen, die beschädigt sind, gereinigt und dann mit Lederfiller aufgefüllt. Und Lederfiller brauche ich ein bisschen zum Trocknen, die Zeit wollte ich ihm auch geben. Und deshalb habe ich damit eben angefangen. Erstmal das da sauber eingefüllt und dann rüber zum Reinigen. Hier wollte Bodo ganz gerne ein 50-50, um mal zu gucken, wie viel Patina ist denn da drauf, weil das sah eigentlich alles sehr gut aus. Aber ja, hier sieht man, dass doch schon eine ganze Menge drauf ist und hat uns ein bisschen überrascht. Aber da sieht man eben, dass eine Pflege, Reinigung und Pflege, bevor die Saison startet, auf jeden Fall sinnvoll ist. Und das machen wir jetzt auch und dann kümmern wir uns auch um alle Flächen. An der Türverkleidung ist zum Teil auch Kunstleder, aber auch da gehen wir mit Lederreiniger stark und einer Bürste drüber, um schön die Patina runterzuholen, um das einmal intensiv zu reinigen. Und im Herbst wird man dann nicht mehr Reiniger stark brauchen und wahrscheinlich auch keine Bürste, sondern da kann man dann einmal mit einem Schwamm und Reiniger mild drüber gehen. Und dann habe ich mich um die Einstiegsflanke gekümmert. Da war ein bisschen Farbe abgerieben, erstmal alles schön abgeklebt, raue Stellen glatt geschliffen, entfettet mit Lederreinigungsbenzin. Und dann habe ich einmal die mitgebrachte Farbe getestet. Die war zu hell, die war zu weiß, deshalb habe ich hier einmal nachgemischt, ein bisschen lila reingemacht, also ja, violett, damit das ein bisschen dem Farbton näher kommt und dann hat die Farbe gepasst. Und konnten das einmal zu Ende reparieren. Leder Fresh genommen und zwar gesprüht, aber wie gesagt, man kann natürlich Leder Fresh eigentlich mit dem Schwamm auftragen. Ich habe alles dabei, Airbrush-Pistole, Heißluftföhn und so weiter und dann konnte man das ganz gut machen. Dann habe ich mich wieder um den Filler gekümmert, da war ja ein bisschen Zeit vergangen jetzt und konnte das nochmal erneut auffüllen und das ein bisschen anpassen und in der Zeit, wo das dann jetzt wieder trocknet, da nochmal ein bisschen mit dem Föhn nachgeholfen, aber jetzt, wo es trocknet, dann Elephant aufgetragen. Ja, Auto ist älter als 12, 13 Jahre, eine ganze Ecke älter schon. Da macht es auf jeden Fall Sinn mit Elephant. On top ist es noch ein Cabrio, also den Witterungen direkt ausgesetzt und dann empfehlen wir halt auf jeden Fall Elephant. Dann das 1-2 Tage einziehen lassen, je nachdem wie das Leder das aufnimmt. Und dann anschließend kann man Lederversiegelung auftragen. Was ich hier auch empfehlen würde, habe ich Marcel auch da gelassen, damit er das einmal dann auftragen kann, wenn das eingezogen ist. Dann ist einfach die Patina, textile Verfärbung, das ist alles viel geringer und es lässt sich dann halt leichter wieder sauber machen. Und wir wollten ja dann das nächste Mal auch mit Lederreiniger mild möglichst was machen und einen Schwamm und das lässt sich dann auch im Herbst so machen. Ja, ihr habt gesehen, einmal eine kleine Reparatur an der Einstiegsflanke gemacht. Man kann das mit Leder Fresh machen und man kann bei uns auch Mercedes-Benz Creme Beige bestellen. Du hattest mir vorher auch gesagt, dass das Mercedes-Benz Creme Beige ist. Ich hatte nach unserer Datenbank dann auch die Farbe angemischt und dann haben wir festgestellt, und das passiert immer mal wieder bei Fahrzeugen, die ein bisschen älter sind, und insbesondere, wenn die Farbtöne etwas heller sind, das war ein bisschen zu rotstichig. Die Sitze selber haben einen leichten Grünstich, deshalb musste ich nochmal nachmischen. So, wenn man jetzt sowas hat, wenn man sich ein Fresh bestellt und man hat das ein bisschen, passt nicht genau, dann bitte bei uns melden. Und was wir dann machen ist, wir bitten, dass man uns eine Kopfstütze oder was auch immer zuschickt und dann tauschen wir das aus. Also das ist gar kein Thema, wenn man sich einmal eine Farbe bestellt im Creme Beige und die passt dann eben nicht als Beispiel, dann meldet man sich einfach bei uns und dann schickt man halt einmal eine Kopfstütze zum Beispiel oder eine Armlehne oder irgendetwas anderes, was man eben einfach rausnehmen kann, schickt das zu uns und dann fertigen wir die Farbe eben genau nach dem Originalleder an und dann passt die auch. Ich habe jetzt die Farbe hier vor Ort gemischt, angepasst, ne? Das kann man natürlich selber nicht machen. Also grundsätzlich kann man das schon, aber praktisch lässt sich das schwer umsetzen und muss man auch ein bisschen Erfahrung haben, wissen, was man da tut und dann geht das. Ja, das wollte ich einmal kurz erwähnen. Also auch uns passiert das, dass wir nach Creme Beige das anfertigen und dann hierher kommen und die Farbe passt halt nicht hundertprozentig. Es gibt halt Chargenunterschiede, 30 Jahre
lassen auch das Leder sich durchaus mal verändern und man sieht auch, dass es ein bisschen changiert. Also man hat halt das hier, ist minimal heller, gefühlt zumindest, als die Sitze an sich. Und dann die Türverkleidung haben auch nochmal so ein bisschen einen anderen Eindruck, wenn man sich das genau anguckt. In der Komposition zusammen harmoniert das perfekt, ne? Aber wenn man sich das genau anguckt, dann kann man nicht einfach die Farbe nehmen und die hier drauf machen. Und so muss man dann halt auch gucken, dass man für den Bereich, den man dann reparieren möchte, die richtige Farbe hat, ja. Aber jetzt ist eigentlich Abnahme, genau. Also das wollte ich einmal kurz erwähnen. Was ist dein Eindruck? Was sagst du? Ja, ich bin völlig begeistert. Der Effekt ist wirklich deutlich besser, als ich gedacht habe. Hier sind Profis am Werk, kann man ganz klar sagen. Ich habe mir das Armaturenbrett auch wieder instand gesetzt. Verbessert, genau. Verbessert. Ja, ich bin völlig hin und weg. Also war wirklich eine super Aktion. Ja. Und hat sich auf jeden Fall gelohnt. Und der Unterschied auch zwischen dem Vorher-Nachher an der Lehne. Ja, das war ja ein Wunsch von Bodo, diesmal 50-50 machen, haben wir gemacht. Das war schon beeindruckend. Ja, hatte ich auch gar nicht erwartet. Also wenn man das so in eins sieht, hätte man gar nicht vermutet, dass es doch so ein Unterschied ist. Ne? Aber absolut. War dann doch so ein Unterschied. Also haben wir auch einmal alles sauber gemacht und dann alles mit Elephant eingepflegt und vorher eben die Stelle repariert, die ich jetzt mit Lederfarbe, Grundierung, Topcoat repariert habe, aber die man natürlich eben auch mit Leder Fresh problemlos reparieren kann. Das gleiche fürs Lenkrad, auch da habe ich Elephant drauf gemacht. Armaturenbrett hattest du gesagt, genau, da sind 2 kleine Risse gewesen. Da kann man noch mehr Zeit investieren, um das natürlich noch schöner hinzukriegen. Die hatten wir jetzt in dem Fall nicht. Nichtsdestotrotz habe ich gesagt, wenn mal die Scheibe rauskommen sollte aus irgendeinem Grund, dann bitte melden, dann gehen wir da nochmal ran, weil es ist sehr, sehr steil und sehr schwierig, da vernünftig ranzukommen, eine Prägung zu machen und das richtig zu machen. Aber wenn man sowas mal hat und man möchte diesen Riss aufhalten oder ein bisschen kaschieren, schwarzes Filler in dem Fall, also Lederfiller ist da das richtige Produkt und wenn es eine andere Farbe hat, dann sollte man mit Flüssigleder arbeiten und das füllt man einfach mehrfach auf und dann ist der Riss gefüllt und dann verschwindet das erstmal schon mal so ein bisschen optisch und man kommt da ein bisschen besser ran, aber es bleibt so ein bisschen als Patina über. Wenn man das wegzaubern möchte, dann muss die Scheibe raus, oder eben das Armaturenbrett, eins von beiden, aber so, dass man halt richtig rankommen kann, dass man Druck ausüben kann, dass man mit einer Airbrush arbeiten kann und so weiter. Aber ich denke, unter den Umständen, wie das hier jetzt so vor Ort gewesen ist, haben wir das ganz gut hingekriegt. Ja. Nochmal vielen, vielen Dank, dass du dich beworben hast für so ein mit dem wirklich wunderschönen Auto. Wir haben ja auch einmal kurz ein bisschen Sound gehört, so ein V8 mit 5,6 Liter hat schon auch was, auch wenn es jetzt keine Krawallbüchse ist, sondern der macht das ist ein Gentleman, ne? Und kein junger Spund. Und auch vielen, vielen Dank an deine Frau, dass sie uns da so super mit Nussecken versorgt hat. Das habt ihr wirklich ganz liebevoll gemacht. Wir haben uns sehr willkommen gefühlt und möchte ich mich ganz herzlich für bedanken. Ich hoffe, euch hat das Video gefallen. Und ja, nächste Folge dann nächsten Freitag. Aber erstmal vielen Dank. Vielen Dank euch beiden, auch für die weitere Anreise. Super Aktion. Jetzt weiß ich, wie ich anders einsteigen muss in das Auto, um den Sitz nicht kaputt zu schubbern. Ja, ich bin begeistert. Vielen Dank. Ja, gerne.